Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Liebe Schwestern und Brüder in Jesus Christus, Ihnen allen ein herzliches Willkommen zur Christmette. Wir feiern den Geburtstag Jesu. Wir feiern das große Geschenk Gottes an uns. Gott kommt klein und schwach zu uns Menschen, damit wir groß von uns denken und stark werden durch unser Vertrauen auf den menschenfreundlichen Gott.
Du, Herr, bist das große Geschenk Gottes an uns. Wir danken dir dafür und preisen dich in Ewigkeit. Lasset uns beten. Herr unser Gott, in dieser hochheiligen Nacht ist uns das wahre Licht aufgestrahlt. Lass uns dieses Geheimnis im Glauben erfassen und bewahren, bis wir im Himmel den unverhüllten Glanz deiner Herrlichkeit schauen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren Herrn. Lesung aus dem Buch Jesaja. Um Zions willen kann ich nicht schweigen, um Jerusalems willen nicht still sein, bis das Recht in ihm aufstrahlt wie ein helles Licht und sein Heil aufleuchtet wie eine brennende Fackel. Dann sehen die Völker deine Gerechtigkeit und alle Könige deine strahlende Pracht. Man ruft dich mit einem neuen Namen, den der Mund des Herrn für dich bestimmt.
Du wirst zu einer prächtigen Krone in der Hand des Herrn, zu einem königlichen Diadem in der Rechten deines Gottes. Nicht länger nennt man dich die Verlassene und dein Land nicht mehr das Ödland, sondern man nennt dich meine Wonne und dein Land die Vermählte. Denn der Herr hat an dir seine Freude und dein Land wird mit ihm vermählt. Wie der junge Mann sich mit der Jungfrau vermählt, so vermählt sich mit dir dein Erbauer. Wie der Bräutigam sich freut über die Braut, so freut sich dein Gott über dich. Wort des lebendigen Gottes. Von den Taten deiner Huld, o Herr, will ich ewig singen. Von den Taten deiner Huld, o Herr, will ich ewig singen. Einst hast du in einer Vision zu deinen Frommen gesprochen. Ich habe einen Bund geschlossen mit meinem Erwählten und David, meinem Knecht, geschworen, deinem Haus gebe ich auf ewig Bestand und von Geschlecht zu Geschlecht richte ich deinen Thron auf. Von den Taten deiner Huld, o Herr, will ich ewig singen. Wohl dem Volk, das dich als König zu feiern weiß. Herr, sie gehen im Licht deines Angesichts. Sie freuen sich über deinen Namen zu jeder Zeit, über deine Gerechtigkeit jubeln sie. Von den Taten deiner Huld, o Herr, will ich ewig singen. Er wird zu mir rufen, mein Vater bist du, mein Gott, der Fels meines Heiles. Auf ewig werde ich mit meiner Huld bewahren, mein Bund mit ihm bleibt alle Zeit bestehen. Von den Taten deiner Huld, o Herr, will ich ewig singen. Lesung aus der Apostelgeschichte. In der Synagoge von Antiochia in Pisidien stand Paulus auf, gab mit der Hand ein Zeichen und sagte: Ihr Israeliten und ihr Gottesfürchtigen, hört, der Gott dieses Volkes Israel hat unsere Väter erwählt und das Volk in der Fremde erhöht in Ägypten. Er hat sie mit hoch erhobenen Armen von dort herausgeführt. Dann erhob er David zu ihrem König, von dem er bezeugte: Ich habe David, den Sohn des Isai, als einen Mann nach meinem Herzen gefunden, der alles, was ich will, vollbringen wird. Aus seinem Geschlecht hat Gott dem Volk Israel der Verheißung gemäß Jesus als Retter geschickt. Vor dessen Auftreten hat Johannes dem ganzen Volk Israel Umkehr und Taufe verkündigt. Als Johannes aber seinen Lauf vollendet hatte, sagte er: Ich bin nicht der, für den ihr mich haltet. Aber seht, nach mir kommt einer, dem die Sandalen von den Füßen zu lösen ich nicht wert bin. Wort des lebendigen Gottes. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Give peace inside the head. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Give peace inside the head. Morgen vid de sunde är det gältilt och njuboens här det är rätte der Welt. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Mit der Geburt Jesu Christi war es so. Maria, seine Mutter, war mit Josef verlobt. Noch bevor sie zusammengekommen waren, zeigte sich, dass sie ein Kind erwartete durch das Wirken des Heiligen Geistes. Josef, ihr Mann, der gerecht war und sie nicht bloßstellen wollte, beschloss, sich in aller Stille von ihr zu trennen. Während er noch darüber nachdachte, erschien ihm ein Engel des Herrn im Traum und sagte: Josef, Sohn Davids, fürchte dich nicht, Maria als deine Frau zu dir zu nehmen, denn das Kind, das sie erwartet, ist vom Heiligen Geist. Sie wird einen Sohn gebären. Ihm sollst du den Namen Jesus geben, denn er wird sein Volk von seinen Sünden erlösen. Dies alles ist geschehen, damit sich erfüllte, was der Herr durch den Propheten gesagt hat. Seht, die Jungfrau wird ein Kind empfangen, einen Sohn wird sie gebären, und man wird ihm den Namen Immanuel geben. Das heißt übersetzt, Gott ist mit uns. Als Josef erwachte, tat er, was der Engel des Herrn ihm befohlen hatte, und nahm seine Frau zu sich. Er erkannte sie aber nicht, bis sie ihren Sohn gebar, und er gab ihm den Namen Jesus. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Father Matthew and my dear friends, Lieber Pater Matthew, liebe Freunde, as we are celebrating the birth of our Lord Jesus Christ, first of all, I wish you all a Merry Christmas and all the blessings of the day. wie wir jetzt die Geburt Jesu Christi feiern, wünsche ich euch frohe Weihnachten und allen Segen. I think Christmas is a celebration of unity and togetherness. Weihnachten ist eine Feier von Einheit und Gemeinsamkeit. Through Christmas or on the day of Christmas, we are sharing or we are cherishing the memories of unity and togetherness of Bethlehem. Am Tage von Weihnachten erinnern wir uns an die Einheit und die Gemeinsamkeit in Bethlehem. To explain this idea clearly, I would like to bring the example of crib or manger of Bethlehem. Um das näher zu erklären, möchte ich das Beispiel der Krippe von Bethlehem nutzen. When we look or closely watch the crib, we can see in the crib there is the representation of the entire heaven and the earth. In der Krippe sehen wir den Himmel und die Erde repräsentiert. The God the Father is there and the angels are there representing the heaven.
Gott und die Engel sind da und stehen für den Himmel. Saint Joseph and Mother Mary are there representing the humanity. Der heilige Josef und Maria sind da für die Menschheit. There are animals, there are trees, the coolness, the cold nature is representing the climate of that time. Und es gibt Tiere und die Natur, Bäume in der Umgebung. What I'm trying to say is that the entire universe, the heaven and earth are fully represented or present there in the manger or the crib. In dieser Krippe und ihrer Umgebung sind Himmel und Erde völlig repräsentiert. That means it speaks of a space, giving a space or taking a space. Es geht darum, dass man einen Ort hat dort. So yes, my dear friends, Christmas is speaking us or giving us or inviting us to give and experience a space within ourselves, with Jesus, in the church as well as in the society. Das Weihnachtsfest lädt uns ein, einen Raum für uns zu haben in der Kirche, in der Gesellschaft und Raum zu geben für andere. Today, sometimes we feel that we do not have a space anywhere. We are unwanted or we are not in the mind of anybody. Manchmal fühlen wir uns, dass wir irgendwo unwillkommen sind oder dass niemand an uns denkt. If ever we have such a conclusion or such a thought in our mind, if ever we had such a thought in our mind, this Christmas tells us that you have a space in the mind of God. Aber wann immer wir mal so ein Gefühl haben, dann sagt uns Weihnachten, ihr habt immer einen Raum bei Gott. Today, this church is decorated with so many flower vases or bouquet and light. Diese Kirche ist heute mit vielen Blumen und mit Licht dekoriert. This evening, as I was sitting on the back bench and looking on to the flower vases, I was just thinking or I was just calculating among the flowers of that vase and trying to find which one is the best one or the most important one. You got it? Als ich heute Abend in der Bank hinten saß und dem Dekorieren, dem Schmücken hier zugesehen habe, habe ich mir überlegt, welche der Blumen in diesen großen Sträußen ist wohl die wichtigste. I looked at all the flower vases for a long time, but I could not find the most important or most relevant flower of that flower vase. Ich habe mir die ganzen Blumen lange angeschaut, aber ich konnte nicht herausfinden, welche davon die wichtigste ist. That means in a flower vase, each flower has a space. Denn eigentlich hat ja jede Blume ihren eigenen Platz. No flower is more than important or less than important than the others. Keine Blume ist mehr oder weniger wichtig als die anderen. Christmas is giving this message to us. Und das ist auch die Botschaft von Weihnachten für uns. We are all important and relevant in the mind of God. Wir sind alle wichtig im Geist Gottes. Pope Francis, in his first encyclical letter, he has given a name for it, that is, the name of God is mercy. Papst Franziskus hat in seinem ersten Enzyklikabrief gesagt, Gottes Gesicht ist die Barmherzigkeit. If a name is there for God, it is mercy or love. Wenn Gott einen Namen hat, dann heißt er Barmherzigkeit oder Liebe. So, my dear friends, let us be more confident and more energetic in our lives that today we all have got a new space and a new realm in our life. Lasst uns also alle energiereicher sein in der Zukunft, indem wir uns klar machen, dass wir alle bei Gott einen Platz für unser Leben haben. But the thought that Jesus is, or we have a space in the mind of God, this thought leads us to a responsibility too. Aber wenn wir bei Gott einen Platz haben, dann lässt uns das auch eine eigene Verantwortung. When we look around us, we may see a lot of persons who do not have a space in anybody's mind or anywhere. Wir sehen um uns herum immer wieder Menschen, die keinen eigenen Platz haben, hier oder irgendwo.
Today, this night, Jesus is inviting us to give space to others. Und heute Nacht lädt uns Jesus ein, anderen Menschen Raum zu geben. And giving this space, I think it is a kind of understanding. Und dieses einen Ort geben anderen, das muss man verstehen. If I am giving a space to somebody, I think this giving space is an understanding of that person. Wenn ich einem anderen Menschen Raum gebe, dann heißt das, ich verstehe diesen Menschen. Today we may find a lot of persons who is saying that I love you, I like you, or I belong to you. Viele Leute heute sagen, ich liebe dich, ich mag dich oder ich gehöre zu dir. But I think it is difficult to find somebody saying that I understand you. Aber es ist ziemlich schwierig, jemanden zu finden, der sagt, ich verstehe dich. When somebody is saying that I understand you, it will be a nice feeling within us. That is what I think. Wenn jemand zu uns sagt, ich verstehe dich, dann gibt uns das ein sehr gutes Gefühl. My dear friends, today Jesus is inviting us to give a space or understand others in their viewpoint. Jesus lädt uns ein, anderen den Raum zu geben und ihre Haltungen zu verstehen. If we forget somebody, Wenn wir jemanden vergessen, we might have seen or we might be mingling with so many persons every day, but are they making a movement do they have a space in our life? wir treffen so viele Leute, aber haben diese Leute wirklich Raum in unserem Leben? We come across a lot of persons, we wish them and we pass a smile at them, but are we giving it honestly or from our mind? Wir sehen viele Leute, wir grüßen sie, aber sind wir wirklich bei ihnen? If we are giving a space to others, all our actions, our wishes, our smile will be from the bottom of our hearts. Wenn wir diesen anderen Menschen wirklich Raum geben, dann werden unsere Gefühle und wird unser Lächeln an sie auch wirklich aus dem Herzen kommen. I am concluding, my dear friends, today let us cherish the memories of the manger or the crib of Bethlehem and let us take the responsibility of giving space for others. Lasst uns also heute an die Krippe von Bethlehem denken und lasst uns künftig anderen Menschen Raum geben in diesem Sinne. With this small thought, I conclude. I wish you once again all the blessings of this Christmas. May God bless you. Thank you. Und ich schließe damit, euch allen gesegnete Weihnachten zu wünschen und allen Segen. Wir sprechen das apostolische Glaubensbekenntnis. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn. Lasset uns niederknien. Empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, von dort wiederkommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergeben der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen.
Herr Jesus Christus, du bist das größte Geschenk, das uns jemals in unserem Leben gemacht wurde. Dir vertrauen wir an. Alle, die wir lieben, die uns wichtig sind, die uns gut tun. Behüte sie auf all ihren Wegen und lass sie fröhlich Weihnachten feiern. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Alle, denen wir zu Weihnachten geschrieben haben, denen wir ein Geschenk gemacht haben, still du ihren Durst nach Leben, sei du ihnen Freude und Kraft. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Alle, die in Not sind, sich nach Frieden und Freiheit sehnen, die bitteres Leid erleben, sei du ihnen ganz nah und schenke ihnen viele Menschen, die ihre Not sehen und helfen. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Alle, die krank sind und unter Corona leiden, erbarme dich und hilf, dass ihnen alle Hilfe zuteil wird, die uns Menschen möglich ist. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Alle, die dieses Weihnachten zum ersten Mal ohne einen geliebten Menschen feiern müssen. Alle, die im vergangenen Jahr noch bei uns waren und denen du das große Geschenk der ewigen Freude bei dir gemacht hast. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Für unsere Verstorbenen, führe sie zur Fülle des Lichtes in deinem himmlischen Reich. Christus, höre uns. Heute beten wir für Dr. Reinhard Lafrenz um Befreiung und Heilung an Leib, Geist und Seele. Für Simon um Befreiung und Heilung an Leib, Geist und Seele. Für Simone Grode und Vater Lotta um Befreiung und Heilung. Für Anne um Befreiung und Heilung an Leib, Geist und Seele. Für den verstorbenen Francisco Xavier Nguyen um die ewige Ruhe bei Gott. Für einen Priester um Befreiung und Heilung an Leib, Geist und Seele. Für die verstorbene Theresa um ewiges Leben bei Gott. Für den verstorbenen Pitschmann um das ewige Leben bei Gott. Für Anne, Christine und Tobias. Für die verstorbene Malia und Anton. Für die verstorbene Maria und Juse und die Angehörigen. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. So bitten wir dich, Jesus Christus, unseren Bruder und Herrn, für Zeit und Ewigkeit. Heller als die Sterne und
Betet, Bruder und Schwestern, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefalle. Allmächtiger Gott, in dieser heiligen Nacht bringen wir dir unsere Gaben dar. Nimm sie an und gib, dass wir durch den wunderbaren Tausch deinem Sohn gleichgestellt werden, indem unsere menschliche Natur mit deinem göttlichen Wesen vereint ist. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Ihr erhebt die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn Fleisch geworden ist das Wort und in diesem Geheimnis erstrahlt dem Auge unseres Geistes das neue Licht deiner Herrlichkeit. In der sichtbaren Gestalt des Erlösers lässt du uns den unsichtbaren Gott erkennen, um in uns die Liebe zu entflammen, zu dem, was kein Auge geschaut hat. Darum singen wir mit den Engeln und Ersengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Heilig, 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 Gott und Herr aller Mächte und Gewalten, erfüllt sind Himmel und Erde von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der kommt, Name des Herrn. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der kommt, Name des Herrn. Im Namen des Herrn. Ja, du bist heilig, großer Gott, und alle deine Werke verkünden dein Lob. Denn durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche die hochheilige Nacht, in der Maria in unversehrt Jungfräulichkeit der Welt den Erlöser geboren hat. Durch ihn, unseren Retter und Herrn, bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank,
brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens, deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auf immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef, ihrem Bräutigam, mit deinen Aposteln und Märtyrern und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Erzbischof Heiner und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester und Diakone, alle, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Söhne und Tochter, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Brüder und Schwestern und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Nimm sie auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Wir heißen Kinder Gottes und sind es,
Darum beten wir voll Vertrauen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Als Christus geboren wurde, verkündeten Engel den Frieden auf Erden. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Gebt einander ein Zeichen des Friedens und der Versöhnung. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Lamm Gottes, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Lamm Gottes, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Lamm Gottes, gib uns deinen Frieden. Gib uns deinen Frieden. Gib uns deinen Frieden. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst in mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Das Wort ist Fleisch geworden und wir haben seine Herrlichkeit geschaut. Der Leib und das Blut Christi schenken uns das ewige Leben.
zeig uns den Weg, führ uns zur Krippe hin, zeig, wo sie steht. Leuchte du uns voran, bis wir dort sind. Stern über Bethlehem, führ uns zum Kind. Stern über Bethlehem, nun bleibst du stehen und lässt uns alle das Wunder hier sehen, dass da geschehen, was niemand gedacht. Stern über Bethlehem in dieser Nacht. Stern über Bethlehem, wir sind am Ziel, denn dieser arme Stall birgt doch so viel. Du hast uns hergeführt, wir danken dir. Stern über Bethlehem, wir bleiben hier.
Lasset uns beten. Herr unser Gott, in der Freude über die Geburt unseres Erlösers bitten wir dich, gib uns die Gnade, ihm unser ganzes Leben zu weihen, damit wir einst Anteil erhalten an der ewigen Herrlichkeit deines Sohnes, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Der Herr sei mit euch. Der barmherzige Gott hat durch die Geburt seines Sohnes die Finsternis vertrieben. Und diese Nacht erleuchtet mit dem Glanz seines Lichtes. Er mache eure Herzen hell mit dem Licht seiner Gnade. Amen. Den Hirten ließ er durch den Engel die große Freude verkünden. Mit dieser Freude erfülle er euer ganzes Leben. Amen. In Christus hat Gott Himmel und Erde verbunden. Durch ihn schenke er allen Menschen guten Willens seinen Frieden. Durch ihn vereine er euch mit der Kirche des Himmels. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Halleluja, Halleluja. Das sei Gott dem Herrn. Halleluja, Halleluja. Heiliger Erzengel Michael, verteidige uns im Kampfe gegen die Bosheit und die Arglist des Teufels. Sei du unser Schutz. Gott gebiete ihm, so bitten wir flehentlich. Du aber Fürst der himmlischen Herrscher, stürze den Satan und die anderen bösen Geister, die zum Verderben der Seelen die Welt durchschleifen, in der Kraft Gottes hinab in den Abgrund der Hölle.